Zum Baden legt ihr alles, was ihr braucht, in greifbare Nähe. Waschlappen oder Schwamm, Reinigungsgel oder Shampoo, ein Handtuch, eine frische Windel und einen Strampelanzug. Wärmt auch gerne den Wickelplatz schon einmal vor. Lasst das Baby ganz langsam ins Wasser gleiten und achtet auf die richtige Temperatur. Dabei stützt ihr Kopf und Nacken immer mit einer Hand. Und immer gut festhalten, denn von Wasser und Schaum wird die Haut glitschig. Jetzt dem Baby immer wieder mit einem Becher warmes Wasser über Bauch und Arme gießen, damit es nicht anfängt zu frieren. Wenn sich das Baby richtig wohlfühlt, wascht es von oben nach unten mit der Hand, einem Waschlappen oder einem Schwamm. Erst den Rücken, dann den Bauch und ganz besonders wichtig, den Intimbereich. Zum Abschluss reinigt ihr das Gesicht mit einem feuchten, aber nicht nassen Tuch. Nach dem Baden wird das Baby sanft und gründlich abgetrocknet. Wickelt das Baby am besten in ein angewärmtes Handtuch.